Einige von euch wollten in ihren Kommentaren mal sehen, wie ich mit Lyrik verfahren würde. Ich nehme die Herausforderung gerne an, zumal Lyrik bei vielen, nicht nur bei Schülern, das Hassobjekt unter den Literaturgattungen schlechthin ist. Okay, Poetry sucks. Lyrik gilt als weniger wichtig denn Roman oder Drehbuch, Geschichtsschreibung oder Philosophie. Ja, als weniger real sogar, obwohl oder weil sie uns wie aus dem Nichtbewegen berühren kann, wie kaum etwas sonst. Nehmen wir mal Friedrich Hölderlins Hälfte des Lebens. Mit gelben Birnen hänget und voll mit wilden Rosen das Land in den See. Ihr holden Schwäne und trunken von Küssen tunkt ihr das Haupt ins heilig nüchterne Wasser. Weh mir, wo nehm ich, wenn es Winter ist, die Blumen? Und wo den Sonnenschein und Schatten der Erde? Die Mauern stehen sprachlos und kalt. Im Winde klirren die Fahnen. Oder versuchen wir es mit den letzten Zeilen aus Do Not Go Gentle Into That Good Night von Dylan Thomas. So ungefähr übersetzt, geh nicht gelassen in diese gute Nacht. Also in die gute Nacht des Todes. Versuchen wir es mit jenen Zeilen, in denen das Ich des Gedichts zu seinem Vater spricht, der sterbend in seinem Bett dahindämmert auf einem Hügel in Wales. And you, my father, there on that sad height, curse, bless me now with your fierce tears, I pray, do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light. Das sitzt doch, oder etwa nicht? Dennoch. Vielen gilt Lyrik als zu verrätselt, zu auslegungsbedürftig, bis Ende nie. Immer muss man sich fragen, was Frau Dichterin, was Herr Dichter mit diesem oder jenem wieder mal sagen wollte, muss analysieren, muss interpretieren. Es kommt einem manchmal so vor, als stünde man vor einer Rechenaufgabe, die es zu lösen gilt. Und wenn die Lösung gefunden ist, sagt der Herr Lehrer oder Professor, man hätte da zu viel hineingeheimnisst oder zu wenig erkannt. Und im selben Atemzug sagt er dann, Lyrik stünde allen Interpretationen offen. Nicht so bei Balladen, so entsetzt sich der Begriff Ballade, auch auf Englisch, Ballad, klingen mag. Balladen haben wie eine Art Urform der Literatur an allen drei Dichtarten teil. Erzählung, Lyrik, Dramatik haben immer eine leserbewegende Handlung, einen Plot also, bestehen aus Rede und Gegenrede, Ausrufen und Wiederholungen, die den Leser beschwören sollen. Balladen sind also Gedichte, die dramatische Geschichten in Versen erzählen und brisant sind sie besonders dann, wenn sie mehr oder weniger unter der Hand Tabus umkreisen, wie Goethes Erlkönig. Ich liebe dich, mich reizt deine schöne Gestalt und bist du nicht willig, so brauche ich Gewalt. Mein Vater, jetzt fasst er mich an. Erlkönig hat mir ein Leid getan. Klar, worum es hier geht, Pädophilie. Brisant, brisant. Und brisant sind Balladen besonders auch dann, wenn sie historische Stoffe behandeln, wie Bob Dylans Tempest über den Untergang der Titanic. The pale moon rose in its glory out on the western town. She told a sad, sad story of the great ship that went down. Oder Die Füße im Feuer, Konrad Ferdinand Meyers. Wild
Zuckt der Blitz, in fahlem Lichte steht ein Turm, der Donner rollt, ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt, sein Mantel saust im Wind. Er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt nach Nimmer. Herbergt mich, ihr kennt des Königs Rock. Es stürmt. Mein Gast bist du, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich, ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes feuerschwacher Held, und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht droht hier ein Hugenott im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Es erbrütet, gafft, leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin, mit Linnen blendend weiß, das Edelmägdlein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckensstarr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt, dasselbe Wappen, dieser selbe Saal. 3 Jahre sind's auf einer Hugenottenjagd. Ein fein, halsstarrig Weib. Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild. Der stolz, ich zerre das Geschöpf. Die nackten Füße packe ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Sahst du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen, dummer Narr? Hat er nur einen Tropfen Blut, so erwürgt er dich. Eintritt der Edelmann. Du träumst. Zu Tische, Gast. Da sitzen sie, die drei, in ihrer schwarzen Tracht. Und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er, stürzt den Trunk, springt auf. Herr, gebe jetzt mir meine Lagerstatt. Müd bin ich, wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelt er die Tür. Er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm. Die Diele bebt, die Decke stöhnt, die Treppe kracht. Dröhnt ihr ein Tritt? Schleicht dort ein Schritt? Ihn täuscht das Ohr. Vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Ledern lastet Blei, und schlummernd sinkt er auf das Lager, draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib. Zwei Füße zucken in der Glut, aufsprüht und zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Erwach, du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt, vor seinem Lager steht des Schlosses Herr, ergraut, dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald, kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Ästetrümmer quer im Pfad. Die frühesten Vöglein zwitschern halb im Traume noch. Friedselige Wolken schwimmen durch die klare Luft.
als kehrten Engel heim von einer nächtigen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich, im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl, auf Nimmerwiedersehen. Der andere spricht. Du sagst, dem größten König eigen. Heute ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir, mein Weib, und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott. Die Ballade spielt 3 Jahre nach dem Massenmord an den Hugenotten im August 1572, als in Frankreich über 20.000 Hugenotten abgeschlachtet wurden. Ein namenloser Militär des hugenottenfeindlichen katholischen Königs fordert während eines nächtlichen Unwetters Unterkunft auf einem Adelssitz. Der Hausherr, der Edelmann des Gerichts, nimmt ihn freundlich auf. Gleich zu Beginn kämpft der Militär und Kurier mit seinem Pferd im Sturm. Gleich zu Beginn steht auch sein lärmiges, großspuriges Verhalten der Gelassenheit und Ruhe des Hausherrn entgegen. Als der Kurier den vom Kaminfeuer schwach erleuchteten Saal betritt, fühlt er sich von den an sich völlig harmlosen Gemälden bedroht. Angst bricht aus ihm hervor. Denn mit Entsetzen muss er erkennen, dass er schon einmal an diesem Ort gewesen ist. Auch die Kinder des Hauses erinnern sich an ihn. Und in seinem Gedächtnis steigt die Untat wieder auf, die er 3 Jahre zuvor während der Hetzjagd auf die Hugenotten begangen hat. Er hat die Hausherren gefoltert, indem er ihre Füße ins Herdfeuer zwang, weil sie das Versteck ihres Ehemanns nicht verraten wollte. Und sie ist daran gestorben. Der Kurier überspielt seine Angst mit der energischen Aufforderung, ihm sein Schlafzimmer anzuweisen und sieht, wie eines der Kinder mit dem Vater flüstert. Allein in seinem Schlafzimmer erlebt der Kurier den Höhepunkt des Unwetters und zugleich den Höhepunkt seiner Furcht. Den Höhepunkt seiner Furcht im Schlaf vom Hausherrn aus Rache, wie ein Hund erschlagen zu werden. Und erst als draußen ruhiger Regen einsetzt, schläft er ein. Erlebt im Traum seine Untat erneut, nun selbst als Opfer, da das Feuer ihn verschlingt. Er fährt aus seinem Angsttraum hoch, der Hausherr steht über ihm, durch eine Tapetentür heimlich in das Zimmer gelangt, über Nacht ergraut und mahnt den Kurier zur Abreise. Du solltest längst von hinnen sein, was doppeldeutig heißt, abgereist. Aber eigentlich solltest du tot sein. Er begleitet ihn durch eine friedliche Morgenlandschaft, die zugleich Spuren des nächtlichen Sturms zeigt. Der Kurier fürchtet sich immer noch vor der Rache des Hausherrn, weist präventiv darauf hin, dass er Kurier und Schutzbefohlener des größten Königs ist, des Königs von Frankreich. Der Hausherr jedoch deutet den Hinweis des Kuriers um. Der größte König ist für ihn Gott, die einzig für ihn gültige richterliche Instanz. Und dessen Rache hat er nicht vorgegriffen und wird es auch nicht. Engel haben über ihn gewacht. Der Kurier ist uneinsichtig von Anfang bis Ende. Er schämt sich nicht, bereut nichts, klagt sich nicht an. Er ist ein Hund, ein blinder Funktionär des Königs. War es bei der Folterung der Ehefrau und ist es noch heute. Knecht eines Monarchen, nichts weiter, der nur die Angst kennt und Souveränität nur als Berufung auf eine höhere weltliche Macht. Er ist ohne Mitgefühl, sodass er auch nur Angst haben und sich mit taktischen Überlegungen herumschlagen kann. Die einzige Selbstkritik, die ihm in den Sinn kommt, besteht darin, den Adelssitz nicht am Abend zuvor verlassen zu haben. Wie blöd er doch war, denkt er sich. Der Hausherr hingegen hat über Nacht einen schweren inneren Kampf mit sich ausgetragen und ihn bestanden und ist darüber ergraut. Was den Kurier erwartet, hat der Kurier im Traum auch bereits vorerlebt. Er wird verschlungen werden im Feuermeer der Hölle. Dafür werden die
von der nächtlichen Wacht heimkehrende Engel schon Sorgen. Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst. Aber nicht mehr lange. Teuflisch wird er zum Teufel gehen. Diese Ballade war 1882 ein offener Affront, nicht nur gegenüber dem gehobenen Stil eines Schiller in der Bürgschaft. Zu Dürnus, dem Tyrannen schlich, Damon, der Dolch im Gewande, ihn schlugen die Häscher im Bande. Sondern auch gegenüber dem Pathos des Heldentums. Was sie von anderen Balladen formal und auch darin bleibt, die Ballade Konrad Ferdinand Mayers revolutionär unterscheidet, ist der Verzicht auf Reime am Ende der Verszeilen. Ist Mayers Lebendigkeit, ist Mayers gebändigte Leidenschaft, ist die Verknappung, sind die kurzatmigen, abgerissenen Sätze, sind die harten Schnitte, sind die dynamischen, hastigen Verben wie Zucken, Rollen, Sausen, sind das Aufflackern und Abreißen der Eindrücke und Erinnerungen in erlebter Rede und innerem Monolog, die Vergangenheit und Gegenwart verwirrend durcheinander werfen, wild und bruchstückhaft. Was in uns selbst ein Gefühl des Gejagtwerdens und der Rastlosigkeit erzeugt, das erst in der Endstrophe nachlässt, aber nie aufhört, sondern uns über den letzten unrhythmischen Vers hinaus verfolgt. Die Antwort des Hugenotten auf den Hinweis des Kuriers wirkt wie nachhaltender Donner vor der Kulisse des vorübergezogenen Sturms. Unter Trümmerlandschaft, die der Sturm und die Folterung und Verfolgung der Hugenotten hinterlassen haben. Zersplittert liegen Äste Trümmer quer im Pfad. In Stendhals Kartause von Parma sieht Fabrizio vor einer Schlacht einen Leichnam quer über dem Pfad liegen. Auch daran hat an dieser Stelle der vielbelesene Konrad Ferdinand Mayer natürlich gedacht. Wild zuckt der Blitz, in fahlem Lichte steht ein Turm. Der Donner rollt, ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt. Sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs. Als Kurier geschickt nach Nîmes beherbergt mich. Ihr kennt des Königs Rock. Es stürmt. Mein Gast bist du. Was, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich. Ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt. Und je nach seines Flackerns, launenhaftem Licht, droht hier ein Hugenott im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in einen Sessel vor dem Herd und starrt in den lebendigen Brand. Er brütet, gafft. Leis sträubt sie ihm das Haar, er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin mit Linnen blendend weiß. Das Edelmägdlein hilft, ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckensstarr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt, dasselbe Wappen, dieser selbe Saal. 3 Jahre sind auf einer Hugenottenjagd ein feinhalsstarrig Weib. Wo steppt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild, der stolz. Ich zerre das Geschöpf, die nackten Füße, packe hier und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Hast du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen, dummer Narr? Hat er nur einen Tropfen Blut, erwürgt er dich! Eintritt der Edelmann, du träumst. Zu Tische, Gast, da sitzen sie. Die drei in ihrer schwarzen Tracht und er
Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er, stürzt den Trunk, springt auf. Herr, gebe jetzt mir meine Lagerstatt. Müd bin ich wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelt er die Tür, er prüft Pistol und Schwert. Gell pfeift der Sturm, die Diele bebt, die Decke stöhnt, die Treppe kracht, dröhnt ihr ein Tritt, schleicht doch den Schritt. Ihn täuscht das Ohr, vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Lidern lastet Blei und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib. Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht und zischt. Ein Feuer im Meer, das ihn verschlingt. Er wacht. Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt. Vor seinem Lager steht des Schlosses Herr. Er graut. Dem gestern dunkelbraun sich noch gekraust, das Haar. Sie reiten durch den Wald, kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Äste, Trümmer quer im Pfad. Die frühesten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselige Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engel heim von einer nächtigen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich, im Felde geht ein Flug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann, und voll Besonnenheit. Und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl, auf nimmer Wiedersehen. Der andere spricht. Du sagst's, dem größten König eigen, heut ward sein Dienst mir schwer. Ermordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst. Mein ist die Rache, redet Gott. Wow.